Sobald man dann halt ein bisschen mehr ans Gas geht, ich finde, das verfliegt so. Das klingt dann so richtig wie ein Staubsauger. Was halt wirklich schade ist, weil die hätte natürlich übelst Potenzial, aber die hat einfach so einen übelst fetten Brotkasten unten dran. Das ist ja klar, dass das Teil da nicht mehr richtig atmen kann oder ausatmen kann. Aber sonst auch von der Optik gefällt sie mir sehr gut. Die Front sehr. Das Heck gefällt mir, naja, geht so. Ich fand das Heck von der Z800 ein bisschen geiler, aber immer noch absolut okay.